Die Mitternacht zog näher schon. In stummer Ruh lag Babylon. Nur oben in des Königsschloss, da flackert's, da lärmt des Königs Tross. Dort oben in dem Königssaal, Belsarza hielt sein Königsmal. Die Knechte saßen in schimmernden Reihen und leerten die Becher mit funkelndem Wein. Es klirrten die Becher, es jauchzten die Knecht, so klang es dem störrigen Könige recht. Des Königs Wangen leuchten Glut, im Wein erwuchs ihm kecker Mut. Und blindlings reißt der Mut ihn fort, und er lästert die Gottheit mit sündigem Wort. Und er brüstet sich frech und lästert wild, die Knechtenschar ihn Beifall brüllt. Der König rief mit stolzem Blick. Der Diener eilt und kehrt zurück. Er trug viel Güldengerät auf dem Haupt. Das war aus dem Tempel Jehovas geraubt. Und der König ergriff mit frevler Hand einen heiligen Becher, gefüllt bis am Rand. Und er lehrt ihn hastig bis auf den Grund, und rufet laut mit schäumendem Mund, »Jehova, dir kült' ich auf ewig hohn! Ich bin der König von Babylon!« Doch kaum das grause Wort verklang, dem König ward's heimlich im Busen bang. Das gellende Lachen verstummte zumal. Es wurde leichenstill im Saal. Und sieh, und sieh, an weißer Wand, da kam's hervor wie Menschenhand, Und schrieb, und schrieb an weißer Wand Buchstaben von Feuer, und schrieb und schwand. Der König stieren Blicks da saß, mit schlotternden Knien und Totenblass. Die Knechten schar saß kalt durchgraut, und saß gar still, gab keinen Laut. Die Magier kamen, doch keiner verstand zu deuten die Flammenschrift an der Wand. Besatzer ward aber in selbiger Nacht von seinen Knechten umgebracht.